Hallo miteinander, da ist Exodus 19. Ich begrüße euch zu Let's Play Minecraft. Wie ihr seht, habe ich da die Kille nochmal aufgebaut. Auf dem Server sind wir jetzt. Es kann sein, dass es ein paar Clipping-Fehler gibt, also wenn ich einen Block abbaue, dass er noch kurz da bleibt, aber es ist kein Lag, er ist dann wirklich schon weg. Ja, verzeiht mir, wenn ich heute so husten und ein bisschen schnupfen tue, weil ich durfte eine Stunde am Bahnhof warten, der Zug ist ausgefallen und der andere hat dann 20 Minuten Verspätung gehabt. So. Ich esse die Zeug morgen. Nein. Gut, eben, wir sind da. Gehen wir mal das Dorf anschauen. Oh, hä, was ist denn da passiert? Hey, so komisch. Das habe ich ja nicht gewusst. Hä? Nein, ist natürlich klar, ich habe mir da gerade das Dorf gesucht. Meine Leibeigenen. Da, das ist der Manfred. Und der Manfred, der hat mir gesagt: „Hey Exitus, kannst du mir nicht das Haus bauen? Ich muss da immer auf der Straße rumlaufen.“ Ich so: „Ja, Manfred, ich habe dir eine Kille gebracht. Warum soll ich dir nicht auch ein Haus bringen?“ Das ist übrigens sein schwuler Freund, der Peter. Ja, es gibt leider nur Männer, ist mir aufgefallen. Oder ich habe falsch geschaut. Ich weiß nicht, vielleicht hebt er seine Brüste in der Hand. Er will ein Haus. Ja, okay, für das bin ich ja da. Ich meine, der Wohltäter Exitus baut allen Möngis Häuser. Es sind natürlich keine Möngis, es sind natürlich liebe Manfreds und Peters und Homophobie gibt es natürlich auch. Die haben immer einen Clan-Kampf da. Also weißt, die Anti-Schwulen gegen die Schwulen haben so Strassenschlachten wie am 1. Mai. Und da musst du auch aufpassen. Ich verbarrikadiere mich dann immer in der Kille. Also. Die gehen ab, die gehen wirklich ab, hey, wie ein Zäpfchen, die Siechen. So. Eben, der Green Ray ist jetzt auch mal ein bisschen auf dem Server gewesen. Ich habe bis jetzt einmal gesehen und einmal bin ich gerade weg von der Tastatur und habe nicht können sagen: „Hey, warte.“ Aber ja. Manfred, was willst du für das Haus? Aha. Aha. Nein, aber sorry, das kannst du nicht machen. Nein. Ernsthaft. Leute, er will ein pinkes Wollenhaus. Das heisst, wir müssen zuerst gehen. Ja, wie ihr seht, ich habe nichts mitgenommen von meinem anderen Server. Der bleibt natürlich, weil ich heisse auch Sephiroth 19 auf dem Account und das wird auch immer angezeigt. Also, ja, ich habe mir den Sephiroth genommen, habe ich schon erklärt. So, wir brauchen zuerst mal zwei Eisen. Da geht nur Kohle. Eine einzige Kohle, ja, les. Da geht es nicht runter. Ich habe gedacht, da geht es runter. Dort sehe ich eine Höhle. Gerade hinter der Kille, dort gehen wir her. Wir gehen da her. Oh je, hat es da viele Höhlen. Ganz geil. So. Ich brauche noch. Ah, da hier ist schön ein Zombie rumgeruchsen. Yes, Iron, Iron. Noch ein paar Infos. Ich werde das Let's Play jetzt so gestalten, dass ich jeden Tag. Nein, nicht jeden Tag. Halt, halt, halt. Dass ich an einem Tag nur eine Folge aufnehme. Die rendern und sofort hochladen. Das heisst, wenn ihr welche Comments habt, irgendwelche Ideen, was ich sonst noch bauen könnte, dann werde ich das auch gerade können aufnehmen. Ich komme so, heute ist es eben ein bisschen später geworden, aber normalerweise bin ich um 6 Uhr daheim, nehme auf, fange an rendern und könnte, glaube ich, so spätestens am 8 Uhr anfangen hochladen. Das heisst, die werden immer so 10, halb 11, ich sage jetzt mal eben grobe Zeiten, werden die da oben sein. Und für euch wahrscheinlich erst am nächsten Tag schaubar sein, ausser ihr hockt am Abend um 10 Uhr wirklich auch noch am PC wie ich. Wer weiß. Das lassen wir jetzt noch. So. Wie ihr vielleicht gehört, habe ich auch das Sound gewechselt. Es ist so ein Pianist, der mir bei uns in der Klinik, es heisst nicht mehr Klinik, sorry, es ist das Zentrum für Epilepsie. Bei unserem Zenti haben wir das gelost und ich habe das so cool gefunden, ich habe es gerade runterladen und so. Holz habe ich kein mitgenommen. Bäume? Mist. Bäume? Ja gut. I'm sorry guys. Ich bringe euch dann mal Bäume zurück, aber jetzt brauche ich einfach. Und bei dir hat es einen Ofen. Ah, das hätte ich zwar auch können schauen, ob es schon einen vorgefertigten Ofen hat. Hä? Was ist das? Ah ja, voll. Ja, ich setze es gerade wieder her, Hugo Toni. Ja, Hugo Toni schimpft schon mit mir, weißt du? Wo ist er? Ja, du bist der Hugo Toni. Ja, seht ihr, er schaut recht grimmig gerade. Also, Seich. Sag mal. Gib mir einfach zwei Eisen, dann mache ich mir mal mein Scherli. Und hol mal Wolle für den dummen Homo. Hey. Nein, ist natürlich. Ich meine das nicht als Beleidigung der Schwulen gegenüber. Es ist einfach, sonst würde ich sagen, der dumme Hetero, oder? Ganz klar. Nein, was will ich? Was will ich? Eine Schere. Ich habe eine Schere. Und gib mir das. Hey, was läuft da? Wieso hast du es nicht wieder abgebaut? Ah, das mache ich dann mal, wenn ich Zeit habe. Ich muss das nur ein Gartenhürli machen. Dann geht das. So. Weil der Willibert, der hat mir gesagt, er braucht noch ein paar Schafe. Also Willibert, ich hol dir deine Schafe. Komm, du kommst mit. Du kommst mit. Und ihr zwei kommt mit. Hühner will ich keine im Moment. Ich weiss auch nicht, amigs spinnen die blöden Schafe einfach. Sie kommen nicht mit. Ich weiss auch nicht, ob man sie immer anschauen muss. Ich glaub's zwar nicht. Schau, da ist Stroh. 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 Was hat... Leck. Kommen wieder rauf. Schäfli. Bläh. Bleib doch dort. So, ich komme mal daher. Ich könnte einfach mal so da chillen, sag ich mal. Und ich mache jetzt da mal ein Provisorium an Käg. Es wird dann natürlich noch anders schön mit Holz, aber im Moment, ja, ich habe kein Holz. Ich könnte mir natürlich das auch hercheaten, weil ich bin der Admin auf dem Server. Mache ich nicht. Ihr seht es im Let's Show, was wir alles hergecheatet haben. Und es ist wenig. Ich finde es wirklich wenig. Wir haben das Gröbste haben wir alles selber gemacht. Bis auf etwa 4 Stacks Obsidian und 20 Stacks Holz haben wir alles selber gemacht. Zusätzlich haben wir uns jedem einfach so als Anfang... Ach, das sage ich im Let's Show. Komm, whatever. Ihr seht es ja dann. So. Da in eurem Erdengefängnis. Und Steingefängnis. Es sieht so grusig aus, aber es muss jetzt einfach so sein. Da geht nicht anders im Moment. Da komm, ich mache einfach alles zwei hoch. Schäfli können ja nicht fliegen, oder? Nein, Regen! Nicht im Let's Play und... Jetzt hört man mich wahrscheinlich wieder fast nicht mehr labern. Das ist so ein Dreck. Ich weiss leider nicht, wie man das Wetter einstellt. Ich weiss, wie man die Uhr einstellt, aber nicht das Wetter. Hilfreich, hä? So, Dreckschafe. Nein! Bleib du drinnen! Nein! Ja, jetzt habt ihr den Fehler gesehen, aber das war jetzt gewesen, weil es hat eine kleine Verzögerung, ja, minimi. Und das Schaf ist genau zu dem Zeitpunkt gekommen, wo ich gesetzt habe. Und ja. Was einfach. So, komm mit Todesfalle. Da, rein. Und es gibt natürlich Schäfli, die einfach nicht wollen kommen. Die schere ich. Und schlage tot. Weil es geht so ewig, bis die die Wolle wieder rüberkommen. Ich habe keine Lust zum Warten. So. Und ihr dürft mal ein Baby machen. Baby. Ja, hallo. Macht Baby. Macht Baby, ja. Und Schere. Ich weiss jetzt nicht, ob es Mami totschlagen darf. Ich lasse jetzt einfach mal. Und ich mache eine rasche Pause, bis der Drecksregen vorbei ist. Bis dann. Peace. Hallo miteinander. Da bin ich wieder. Ja, es regnet immer noch. Es ist so krass. Schon als ich die Kille gebaut habe, hat es dreimal geregnet. Und ich habe mir dort schon überlegt, jetzt bin ich gleich da hier, habe vergessen und so. Aber pretty scheiße. Kopf. Egal. Ich habe in dieser Zeit mal 3, 4 Bäume abgeholzt, jetzt habe ich aus denen gerade Kägel gemacht. Gehst du? Nein. Ah. Vier Wolle von so einem kleinen Teil. Ja, voll cool, das habe ich nicht gewusst. Dann geht das viel schneller zum Farmen. So. Gut, was soll ich sagen? Eben, es regnet immer noch und ich weiß nicht, ob ich jetzt da der Regengott geworden bin. Ich kann eigentlich ein Sonnengott sein. Oh, warte, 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 da habe ich noch keinen. Ich habe noch kein Gatter für da. Nein. Wie sie gezielt probieren zu flüchten, hä? Habt ihr gesehen? Und leider auch noch kein Türchen können machen. Aber gib mir mein Material. Aha, da kommen wir auch durch, ihr dummen Viecher. Habt ihr übrigens gewusst, dass Schafe intelligenter sind als Katzen? Mhm. Gib mir die Wolle. Schaf. Es läuft. Und wie ihr seht, ja, das sind auch so Fehler, die es da gibt. Sie gumpen einfach drin rein. Ich weiß jetzt gar nicht mehr, ob es im Singleplayer das auch schon gibt, aber da gibt es vermehrt so Sachen. Schau jetzt, wie das. Ich weiß nicht, ob es einfach daran liegt, dass es ein scheiß Server ist, oder ob es daran liegt, dass jeder Server so ist. Mir egal. Mich stört es nicht. Wenn ich mit Freunden kann spielen kann, ist das das Beste. Bäume, ja. Dort haben nämlich drei Setzlinge mitgenommen. Yes! Yes! Danke, Kille. Wenn ich in deine Reichweite komme, hört's auf. Yes! Nice. Gut. Da errichte ich meinen Wald. Mein Waldo Massivo, weil ich glaube nicht, wie das wird. Oh nein. It's gonna be dark. Ich habe noch kein Bett, aber ich bemächtige mich dem Haus. Ich habe es schon mal angeschaut. Ich habe zwei Leibwächter. Der Faust und der Brot. Ah, ich kenne das wahrscheinlich nicht, das ist ein Insider. Der Faustbrot. Der Faust und der Schlag. Nein, der Faust und der ins Gesicht. Irgend sowas. Ich überlege mir das noch. Könnt auch mal Comments reinschreiben, wenn ihr wollt. Ich mache mir da natürlich noch mein eigenes Dings. Wenn ihr eine coole Idee habt, irgendwie eben oder Fuß und der Tritt oder irgend sowas. Oder Faust und Schlag. Eben, ich weiß es noch nicht. Schreibt es doch mal rein. Was soll ich jetzt wählen? Kupferideli. Ein Bett. Eines von meinen stylisch massiven Skyrim-Better. Ja, so. Schön. Gerade wenn das Lied fertig ist. Und mit dem neuen Tag. Nein, noch nicht. Jetzt, warte, Schluck hier. Mit dem neuen Tag wollte ich sagen, ein neues Stück. Nein, das haben wir auch schon gehört. Ich habe jetzt einfach drei Lieder in die Playlist rein da für die Viertelstunde. Da mache ich immer drei andere Lieder oder so, ich weiß es noch nicht. Da brauche ich noch Knochenstäuble. Ah, dort burnt was. Da die kleinen Viechers. Ja, ich will eigentlich. Was ist da am Brennen gewesen? Ich hoffe mal, ein Skelett. Jetzt habe ich ein bisschen Lags. Yes, ein Skelett! Ein Skelett, ein Skelett, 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 Skelett. Hahaha, Bone Meal. Komm. Taka, taka, tang. Da haben wir das Bett schon wieder reingeholt, sozusagen. Dort hinten habe ich vorher Dings geholt, Holz. Und wie ihr seht, hat es da ganz, ganz viel Schäfli. Ich werde die jetzt noch abernten. Abernten, das tönt so. Ich werde die noch scheren. Das Zeug mitnehmen. Das andere Wollenviech dort noch weiss machen und das auch noch abscheren. Dann mal die Mamis und Papis töten. Auf jeden Fall wäre es das mit dem heutigen Part. Ich sage mal, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr schaut wieder rein. Ich habe jetzt ein neues Konzept mit dem. Ich kann nicht mehr zu viel reden. Ich erzähle im nächsten Mal mehr. Peace!